Hallo und herzlich willkommen hier zu einer neuen Folge The Forest. Heute mit dabei ist wieder der Honi. Sali, Honi. Sali, Anolu. Wir sind mitten in der Nacht und Oh, wir sind entdeckt worden. Deckt dir irgendwie nachher? Und tschüss. Oder wo bist du? Ah, du bist da. Die haben Angst vor uns. Boah, ich bin mega Brain AFK gewesen. Ich schaue das so an, dann sagst du 3, 2, 1 und ich schaue einfach weiter und dann das ist voll. Ah, es hat ja Aufnahmetaste gedrückt. Nice. Sind sie echt davon gesagt? Ja, die sind echt fort, die haben mich gesehen. Habe ich nicht gemacht, dann sind sie auch fort. Die haben Angst vor dir. Ja. Die sind wirklich weg. Ja. Da liegt noch irgendetwas, was ist das? Ah, das ist noch ein Arm. Hallo, Jungs. Ey, soll ich mal in der Nacht einen Baum fällen und mal schauen, wie sie schauen? Ja, ich tu jetzt auch mal. Komm, wir gehen mal einen Baum fällen. Bis wir Licht sehen oder das Blink Blowing macht. Jetzt bin ich hure erklüpft. Jetzt bin ich durch einen Busch durchgelaufen und nachher hat es gerisast. Da muss irgendeiner schreit. Ja, das ist, glaube ich, die Sprache von denen. Ja, ich glaube, die kommunizieren so, ja. Machen wir jetzt ja so kommunizieren. Ich wollte sagen, das ist die Sprache kannst du auch noch einfach zum Lehren. Oh, das hat getönt. Das rebelt da oben die. Rebelt, ja. Da machen wir dann noch unsere Festung fertig. Ja. Ja, es geht schnell. Aber es alle schnell, es doppelt so schnell als alle, gell? Haben wir da eigentlich eine Uhr auf unserem Gibt's Pedometer? echt das? Eine Uhr? Nein. 17 Grad minus sollte sein, okay? Ja. Stimmt auch nicht so. Hey. Ding ist leicht. Da kommen wieder ein paar. Nicht das Fenster. Wo sind jetzt meine zweiten Bäume da? Da ist noch einer. Früher haben sie noch geleuchtet, heute muss ich suchen. Was ist das? Stein. Ah, ich sehe dort noch ein paar. Ich sehe dort noch zwei. Ah, wenn du so da. weiterlaufst. Wo? Gerade, dort, wo ich war. Ich kann ihn kennen. Drei Stück. Drei Stück? Also die vielleicht hier fort. Ja, vielleicht. Ja, ist dort leuchtet. Ja, Die ist da gerade unter dir. Was? Oh ja! Ah, lauf! Ich laufe, ich kann nicht mehr sprinten. Oh Mami, Ich glaube, sie hat dich nicht gesehen. ich bringe noch Bäume heim. Was, die haben Nein, die hat dich nicht gesehen. Die haben nichts dergleichen. Ah? Ah? Nein. Nein, ich mache nur den Kontrollblick. Hallo. Und weißt du, ich habe den Baumstamm gehabt, der hat gemeint, ich sei in einem Baum, der gut umgeht. Ja, vielleicht war es gut Tarnen gewesen. Und jetzt ist weiter der Giele. Entscheidet noch. Wow, das kann ich auch. Oh, da hat einer eine Antwort gegeben. Macht's schon mal ein bisschen häckseln. Ich liegt noch ein Stein, nehme ich zuerst einmal. Ich schick denen mal einen Stein an. Ja, es ist noch ein Stein, das ist noch eine Idee. Warte da. Ah, das ist ja gross. Riss! Hä? Ach, aber kann es sein, dass die alle aggressiver waren? Gell, es dünkt mich eben auch. Wir mal ein bisschen bretschen. Ja, komm, mal ein bisschen Action, oder? Also, ein bisschen Action. Jetzt geht die Post ab, so haben die Schnurren, die Dummen sind. Gami, Gami! Du bleibst hier, wo willst du her? Komm da her. Komm da her, der säckelt davon. Oh. Das ist eine hure Muschel, Mann. Komm hier. Komm da her, du dumme Bimbo. Sie haben gleich alle. Hallo? Hallo? Ah, einer down. Die säckeln die alle fort. Die säckeln alle fort von mir. Das sind richtige Angsthasen geworden. Das sind die. Also, pff. Da, Da, einer hinter dir. Was? Einer hinter mir? Wo? Anne, ich bin dran. Stirb. So, friss einen Stein. Habt die Schnurren, hä? Die Schnurren halten. Einverstanden. Passierst. Es ging noch einer davon Ah. gekommen. Das sind ja richtige, die sind ja nicht mehr so schwierig wie auch schon, hä? Würde ich mal sagen. Ich glaube, wir müssen mal ein bisschen Effigies aufbauen. Ja. Ah, das ist eine Idee. Dann wird etwa auch viel Zeug. Ja. Und man kann nur limitiert aufsammeln. Hast du mal das Gröbste und das Grösste direkt vor der Hütte platzieren? Gibt es so ein Riesending? Wirklich, das Grösste wollen wir gerade hier. So. Ja. Gerade hier so, wo ich voll da stehe ungefähr. Hä? Überschnurrt. Bam! Da, bauen. Ja, wir brauchen noch ein bisschen. Können wir noch ein bisschen metzgen. Warte, ich auch noch. Hey, nochmal. Ein einziger Stick braucht es noch. Nein, warte. Nein, das braucht Ah, da läuft wieder so ein dummer Bimbo allein Ah, rum, den kommt holen wir. daher. Oh, das sind Das sind zwei. zwei. Egal. Die holen wir auch. Wen nimmst Immer den du? Okay. Leucht haben. Was, so Der mal. Cape säckelt schon wieder davon, jetzt längt's mir ab. Ja, jetzt habe ich ihn. Geht's bei Ja, dir? ich hasse. Aber jetzt steht er mit, der Cape, also. Oh, da liegen fast mehr Zänge als etwas anderes. So. Gell? Da bekommen wir noch einmal. Ah, das sind aber dann gleich vier. Ja, also kommen wir zurück in die Base. Ja, die nehmen wir. Ja, also drauf. Wow. Oh, ich hab kein Turbo mehr. Ich kann nicht mehr säckeln. Ich nehme den, der da die Fackel Also hat. einen habe ich hier schon mal. Der mit der Wo willst du her? Leuchtrakete. Bleib hier. Mal öffentlich gleich hier hinrichten, dass sie ein bisschen Angst bekommen. Hä? Schlägeln. Ich muss nur die, Der will nicht, der die säckelt weg. Synergy saufen. Da um daher. Oh, Komm, das ist säckle aber nicht lustig. davon. Stell dich. Also, die waren bedeutend aggressiver gewesen früher. Du kommst wieder mit dir richtig säckeln. Ich hau Ah, so. alle ab. Die anzünden. Ja. Der kann dir noch mal hinten nachher. Der Hype säckelt echt die ganze Zeit davon. Jetzt bin ich durch einen halben Wald hinten nachher gesäckelt. So. Ah, jetzt. Ich habe meine. Ah, ich muss Das nachher stimmt. dem, glaub, am nächsten Tag dann ein bisschen Lorca jagen, bei Kos Rüstung. Wir brauchen noch 9 Gringe, da müssen wir noch ein paar Metz. Gell? So komm, du bist mein nächstes Opfer. Ah, jetzt habe ich wieder richtig heimsäckeln. So. Ah, dann bin ich über die halbe Map nachher gejagt. So, okay. Ich hoffe. So, ich glaube, dann habe ich wieder einen schön erfolgreich gemetzelt. Ja. Ja, den Gring habe ich noch nicht. Wo ist der Gring? Braucht noch den Gring? Einfach mal ein Stick fehlt noch, den hole ich jetzt einfach gleich mal. Wow. Jetzt habe ich doch da gerade den Lurch gesehen. Ich bin jetzt im Inventar. So. So, ich hacke nur die Baum. He? Wir haben noch keine Gringe reingepflanzt. Oder wie viel brauchen wir noch? 9 Gringe, 4 Beine. Hallo, dort ist noch so ein dummer Mongo. Hallo! Also, die sind wirklich keine Herausforderung mehr. Da. Ich gehe rum, muss ich etwas anderes machen. Baumsurfing! So. Ein Arm. Haben wir da noch? Ah, da ist er, da ist Bändli. noch einer. Wow. Oh ja, ja, die Art, der Ah ja, Voll Bäume. komm. Ah, da ist noch etwas. Noch. Okay. Kommt's daher? Er ist irgendwo in unserer Base. Ah. Ah, Achtung. Oh, sorry. Ah, warte, wir gehen zuerst. Hier ist der Gring. Gib mir den. So. Da habe ich jetzt im Inventar, hä? Ja. Ich könnte gar keine Beine. Ja, man ist nicht schnell voll. Ja, schon 89 Zähne. So, jetzt kann ich. Hä? Jetzt habe ich mein Gring eingebaut, aber es fehlen immer noch Gell? neun. Ich habe jetzt auch einen her da. Dann ist das ein bisschen buggy. Wie viele Zähne hast du schon? Was? Ich habe schon 70 Zähne. Hier. 60. Krass. Ich auch noch mal ein Ich bisschen Körperteile. muss noch ein bisschen Lorchen jagen. Rüstung, Ja, gell? sie haben mich ein paar Mal gereicht. Ohne Spass, wir haben mega viel gemetzelt. Aber ja, sie sind Was nicht liegt so da die noch? hellsten. Ah, Beine kann ich eben nicht mehr nehmen. Ich hätte fast wie so wie Truhen können machen. Ah, hier liegen noch zwei. Geringe. Bis jetzt noch nicht, einfach tot, ja. Geringe sind noch wichtig. So. Und das Ich mache ein bisschen Baumstellung. ist wieder einer, der buggy ist, den kann ich nicht. Ja. Ja, die gehen nicht kaputt. Luchis. So. Jetzt ist wieder gefragt, ob ich Skype bin. Nö. Nie ist ein Lurch rum, wenn man einen braucht. Ja, und sonst jetzt zu Tausenden, gell? Und der Waschbär würde ich nicht mal, wenn ich her schnake. Oh, hallo. Nein. So, die wir noch die Baumstämme hoch transportieren. Baumstämme. So. Wieder ein bisschen rüstig. Oh, jetzt noch zwei. Dinger haben wir noch ein paar. Hä? Da ist noch ein Rohr. Rüstung geht voll, aber jetzt muss ich etwas essen. Ah, sag mir noch nicht davon, du dummer Lor. Lorchos, Schwanzos! Nimm ihn. Beiß ihn. Ah, nein. Ah, ich kann das Fleisch nicht mehr aufsammeln. Gell, du hörst den Ton noch, wenn ich etwas tue. Ja, den höre ich auch. Anlegen. So, jetzt auf noch ein Lurch bräteln. Ah, da ist ein Gring am Boden. Sehr gut. Jetzt hast du mal einsammeln. Ah, Vogel. Das ist schön, der Gring. Dass du sie zur Verfügung stellst. Ah, das ist der David Copperfield Vogel. Der ist jetzt da in den Berg hineingeflogen und verschwunden. You are hungry, find something to eat. Low energy, eat something. Oder rest. Hä? Da, ich habe something to eat. So. Bauprojekt abgeschlossen. Also bis auf die FG. Boah, jetzt habe ich gemeint, es sei schon gegen. Sorry. Ja, aber irgendwie tue ich mich. Geht nicht mehr weiter irgendwie. Wir können schon so viel Gringe verbauen, aber es braucht immer noch nichts. Ja, das ist komisch. Das ist echt verpackt. Ja, vielleicht wenn man den eine Stunde neu laden, ist es ja normal. Das kann man doch sonst noch. Man könnte noch ein bisschen Standing Fire machen, dass man auch unser Häuschen wieder findet. Ja, wäre vielleicht mal eine gute Idee. Oder vielleicht auch so ein Ding, so. Lockholder, Rockholder. Also, das Zeug wäre praktisch. Das ist echt der Unterschied zwischen einem Lockshell, Slide und einem Lockholder. Ich denke vielleicht an so einen Rock- und einen Stickholder anfangen. Was haltest du davon? Mhm, das ist eine Idee, ja. Kann man immer brauchen. Soll das da bei uns in die Base reingehen? Ja, wenn es Platz hat. Und ich mache von außen ein bisschen Licht. Da. Und hier schön neben das Feuerli, hä? Jetzt brauche ich da Stickies und Steine. Dickis und Steine, genau. Und dann brauche ich hier noch. Ja, habe ich es richtig ausgewählt? Ein Rockholder. Also es sieht genau gleich aus, okay. Und dann tun wir auch ein Lockshield machen. Es braucht ein bisschen weniger Sticks. Ja, man will mit dem Holder, es braucht ein Stück mehr und sieht irgendwie noch mehr aus. Nur mal auf dem Bildchen. Also Sticks sind Rarität geworden da. Gell schon. Ist ja nicht mehr früher. Ah, da liegen zwar ein paar am Boden rum. So. Und mit her ein bisschen drehen. So, dann haben wir da mal da. Wenn wir mal ein bisschen Sticks farmen, he? Sollte vielleicht mal etwas kochen. Möchte ich. What the heck? Komm mit Stickies, Stickies. Stickies. Lol, jetzt habe ich einen Triple Kill Jetzt gemacht. bin ich hure erklüpft. Jetzt habe ich gedacht, Und es tut bei mir genauso laut wie bei dir. Ja, jetzt sind jetzt so drei Vögel auf uns und bei mir am Fenster gelegen und schon wieder drei. Lol, das ist mega Leichenbad. Nice, nimm's. Jetzt sind ja x Vögel. Wie das aussieht. Ja, jetzt sehe ich dich einen Haufen voll mit toten Vögeln. Wie das geil aussieht. Kannst du dann etwas machen? Geht, glaub, Federn, oder? Ja. So, ich kann mal ein bisschen. Oh, so vielleicht mein Futter vom Grill nehmen. Ja, das bringt's dir dann nicht. Futter vom Grill. Ah, leider schon kaputt. Habe ich mein Futter vergessen. So. Jetzt haben wir Hier innen werden noch. Musst noch hinschauen, hier alles voll tote Vögel. Der ist sie. Mir zeigt das nichts an. Nein, hier. Warte. Der ist sie nicht. Ich denke, es sind etwa so 10 tote Vögel. Nein, Ah, nein, schade. die sind nur bei dir. Schade. Oh, ist mein Futter durch? Ah, eat. So. Da, ich kann noch ein bisschen Sticks farmen. Hast du gesehen, draussen haben wir jetzt Licht. Mal schauen. Ah, muss man noch anzünden. Nein, es brennt. Mir brennt es nicht. Aber jetzt bei dir Jetzt nicht. brennt es bei mir. Nein, ich muss noch anzünden. So. Kannst auch mal durch die Tür laufen, passiert nichts, verbrennt sie nicht. Ist immer gut. Ja, sag nicht. Kannst du eigentlich auch kaputt schlagen. Also. Ja, es gibt noch schöne Thumbnails hier. Oh, es gibt Sticks, cool. Die kannst du kaputt machen. Da hat sogar einen Shadow gegeben, warte jetzt mal. Nein. Kaputt. Noch Sticks. Ich gehe jetzt einfach ein bisschen die Effigies von den Eingeborenen kaputt machen. Kann man das? Ja. Gibt Sticks? Ah, gut. Hab ich voll. Sticks go heimbringen. Ah, gehen kaputt da. Lurch! Nimm ihn. Ah, ich bin echt zu dumm, ehrlich. Nein, das ist das Spiel. Das ist Alpha. Das ist so. Genau, ich wollte, sollte vielleicht noch einmal erwähnen, dass es hier Alpha ist. Und jetzt hat sich endlich mal ein bisschen etwas da. Also das hat ja Zeiten gegeben, das hast du nicht können spielen. Nicht gespeichert und gar nicht. Yeah, ich habe schon zwei Steine eingelagert. Nice. Ich muss noch einen kleinen Grundvorrat, muss schon da, weil drin ist ein bisschen pro Projekt gibt. Ja, das ist ja so. Immer von Vorteil vorwärts haben. So. Und schon sind wir leider schon wieder am Ende von einer Folge. Jetzt sag So sind wieder 20 Minuten durch. Das geht aber zackig hier. Ein bisschen etwas dran. Das ist abartig. Ein bisschen Ja, es Action, ist ja so. ein bisschen Action gehabt. Den Eingeborenen haben wir jetzt auch gezeigt, oder der Bart in der Most halt. Das ist eindeutig so. Die kommen nicht mehr so schnell da. Die wollen. Nein, wir sind jetzt der neue Baron. Ja. Definitiv. Vote us für Präsident. Ja, ich danke euch auch, merci vielmals fürs Zuschauen. Schaut mal beim Horni Ich auch. vorbei. Gebt uns einen Daumen hoch, wenn euch das Video gefallen hat. Tschüss zusammen. Das soll's sein. Ja, Nullo. Tschüss.